Für die Füllung den Schinken in Würfel schneiden. Den Selleriesalat in ein Sieb abgießen und abtropfen lassen. Den Selleriesalat in eine Schüssel geben und mit Schinkenwürfeln Joghurt und Schnittlauchröhrchen verrühren. Mit Salz, Pfeffer und Zucker abschmecken. 2. Die Blätter vom Romana-Salat ablösen, waschen und trocken schleudern. Die Sellerieschinkenfüllung auf den Salatblättern verteilen und die Salatschiffchen servieren.